Genau, und ich fange mal an mit einem Stimmungsparameter. Herr Sprenger, wie geht es Ihnen? Da denke ich nicht drüber nach. Franziska? Vorher schon gesagt. Sozusagen in welchem Maß kann ich das ausdrücken? Von so bis so. Ach so, geht's mir. Gut, wunderbar. Tom auch? Mir geht es hervorragend. Wunderbar. Herr Sprenger, Franziska Fink sagte, Purpose hilft bei der Steuerung, wenn es komplex wird. Stimmen Sie dem zu? Oh, wenn es so wäre, würde ich dem zustimmen. Habe ich nur noch nicht erlebt. Ich habe es noch nicht erlebt, lass mich sofort vom Gegenteil überzeugen. Also wenn jemand sagt, wir machen das die Strategie, und dann wollte ich Geld verdienen, Kunden und so Märkte, alles das Zeug. Und aha, weil wir diese so formuliert haben, machen wir das oder beziehungsweise machen das nicht. Das heißt ganz klar, wir verzichten auf die Möglichkeit des Geldverdienens, bin ich sofort dabei. Franziska, nimmst du Herr Sprenger mal mit, einen Tag, um ihm zu zeigen? Weil die katholische Kirche muss ja kein Geld verdienen. Nee, die nicht, aber andere. Ja. Das ist ein Dilemma. Was mich interessieren würde, darf ich auch eine Frage stellen? Natürlich. Was mich interessieren würde, ist, dass wir jetzt gehört haben, dass ein Schüler von Ihnen diese Organisation gemacht hat. Wie klingt das? Das kann ich sehr gut nachvollziehen, was da steht. Ich würde nur so ein paar Punkte diskutieren wollen. Also da würde ich gerne, das meiste, was ich davon an 90%, würde ich sofort sagen, genau. Und so ein paar Sachen wie zum Beispiel der Punkt 10 wäre zum Beispiel so ein Punkt, wo ich fragen würde, wo ist denn der Unterschied zwischen radikal so und so, no secrecy Radical und Transparency. radical transparency. Also da würde ich sagen, haben Sie nicht genug gelesen, was diesen Punkt angeht, weil ich bin gegen radikale Transparenz, sondern ich möchte gerne, dass ein paar Sachen auch ungesagt bleiben. Da müssen wir Ich kann es schon erklären. Okay. Also es gibt ja immer mehrere Ebenen. Es gibt entweder sehr praktische Punkte oder es ist sehr philosophisch. Und zum Beispiel jetzt bei der Radical Transparency, also ich bin eher der institutionelle Denker, weil ich Historiker bin und dann irgendwie sehr, sehr stark schaue, dezentrale Entscheidungsfindung und Subsidiarität. Und Radical Transparency kommt vom Begriff her aus der parlamentarischen Geschichte. Das heißt, in England, irgendwann hat man angefangen, in der Kneipe aufzuschreiben, was im Parlament besprochen wurde. Und bei uns ist Radical Transparency, ist zum Beispiel bei den Sitzungen, jeder kann immer reingehen, spielt überhaupt keine Rolle. Heißt aber auch, dass alle Zahlen zum Beispiel öffentlich sind. Also Bankkonten, Liquidität und so weiter. Also das ist der eine Bereich. Und das andere ist zum Beispiel jetzt und dann ist die Frage, wie interpretiert man dann No Secrecy? Also im Grunde genommen könnte man einfach ganz einfach übersetzt sagen, es gibt keine Geheime, wenn es um irgendwelche Firmendaten geht. Und eigentlich auch noch so, dass man alles auf die Website stellt. Und dann ist das im Grunde genommen, was man auch eigentlich aus dem Staat kennt, dass je mehr man sich committet, transparent zu sein, desto besser ist es, weil man gezwungen wird, auch als Unternehmen sich daran zu halten. Also in dem Kontext ist das. Sie haben nur zum Beispiel aktienrechtlich können Sie das nicht durchhalten. Ne? Nein, aber deswegen habe ich auch angefangen zu sagen, dass wir den großen Vorteil haben, dass wir Eigentümer geführt sind. Schränkt uns enorm ein. Hat es auch immer wieder Diskussionen gegeben, weil wir zum Beispiel ein Bankdarlehen haben, wo wir als Eigentümer haften. Und da sagt eine Partnerin von einem Mitgründer, Schatz, wenn es schief läuft, ist Haus dann weg? Du sagst, Schatz, mach dir keine Sorgen. Und das ist der Nachteil, den du dann irgendwie akzeptieren musst. Wenn ich CEO von einem börsenkotierten Unternehmen wäre, kann man demjenigen eigentlich ist schon klar. gar nicht übel sein, weil er hat ja nichts zu sagen in seinem Unternehmen. Ist Ihre Frage hinreichend beantwortet? Ja. Ich habe noch eine Frage an dich, Tom. Und zwar, das heißt, bei euch sind die Eigentümer alle aktiv im Unternehmen? Ja. Und dann gibt es hier diese Nummer 9. Beyond Budgeting. Das ist was, woran wir uns auch immer abarbeiten. Wie klappt das bei euch? Gut, aber ich würde auch sagen, dass wahrscheinlich generell in einem kleinen mittelständischen Unternehmen alle genauso arbeiten. Nur irgendwann hat Handelsbanken sie aufgeschrieben und dann hieß es Beyond Budgeting. Und alle anderen haben einfach gesagt, das macht jetzt Sinn. Genauso wie antizyklisch. Also in der Krise schmeißen mittelständische Unternehmen die Leute ja nicht raus, weil die wissen ja, wie schwierig das war, die Leute überhaupt mal zu finden und ins Unternehmen mit reinzunehmen. Und umgekehrt, wenn es mal eine Möglichkeit gibt,
weil man in einer Phase ist, wo andere man nicht einstellen und man dann mal profitieren kann, dann sagt der Unternehmer, weißt du was, machen wir dieses Jahr mal keinen Gewinn, lass uns mal extra Gas geben, weil normalerweise haben wir gegen Siemens oder weiß der Geier keine Chance. Also deswegen glaube ich, die Sachen klingen zwar immer extrem, ich sage jetzt mal theoretisch hochgrabend. Ich würde sagen, bei den 10 Sachen, wahrscheinlich macht jedes mittelständisches Unternehmen 8 von 10 automatischer. Franziska, jetzt eine Frage an dich. Du siehst diese 10 Punkte. Bei Tom ist es ja so, er hat das Unternehmen gegründet. Es ist einfacher, solche Punkte schon von der Gründung auf einzuführen. Du kommst in Unternehmen rein. Schaffst du es, würdest du es schaffen, diese 10 Punkte in einem schon bestehenden Unternehmen einzuführen? Ja, wir haben beim Mittagessen darüber gesprochen, nämlich ich habe es ja ganz viel mit etablierten Organisationen, großen Unternehmen zu tun, wo das meilenweit weg ist. Und die erste Frage, was davon ist wirklich nötig, also sozusagen, wie lang sollte dieser Weg sein und in welchem Bereich, möglicherweise nicht fürs ganze Unternehmen. Und jetzt Beispiel Kirche, war diese Woche die Diskussion und vielleicht ist es überhaupt nicht möglich. Also so vielleicht ist Transformation einfach auch eine völlige Utopie, vor allem hier, wenn es um diese 10 Punkte geht und es geht eher darum, irgendwie dieses Ding weiterzufahren, eben, dass es halt fährt und zu schauen, was entstehen daneben für Pilze, die irgendwann dann mal übernehmen können, wenn das eine Ding sich totgelaufen hat. Das war aber nicht vom Anfang an, ne? Also Habt ihr das Stück für Stück? Ja, also zum Beispiel, jetzt nehmen wir das mal als erste, nou Bosses wat Primus inter pares. Die ersten 10 Jahre war ich CEO vom Unternehmen. Aber das ist nicht der Sinn der Sache. Also, und das große Problem ist in der Entscheidungsfindung, dass wenn zu lange jemand CEO ist und zu lange zu viele Entscheidungen richtig getroffen hat, daraus ableitet, dass er selber der Grund ist, dass die Entscheidungen richtig waren, was übrigens nicht der Fall ist, dass man dann irgendwann anfängt zu glauben, dass der Erfolg gleich ist CEO und das ist der Anfang vom Ende. Aber wenn du jetzt wieder zurückgehst zu Polis Athen, ja, dann weiß man ja, dass man das vermeiden muss oder dass man distribuieren muss. Aber das gilt für mehr Themen. Wir sind gerade dabei, den Arbeitsvertrag abzuschaffen und zu sagen, herzlich willkommen. Und dann wird der Mitarbeiter sagen, ja, ich brauche doch irgendwie, nein, brauchen Sie nicht, weil Arbeitsrecht ist zwingend und dann wir sind gerade mit einem QR-Code dran, dass jemand schauen kann, wie wir im positiven Sinne als Unternehmen abweichen vom Arbeitsrecht. Aber Sie brauchen gar keinen Vertrag auf Papier, wo jemand eine Unterschrift macht und wo dann alle dann wieder zum Anwalt rennen und sagen, kannst du noch mal gucken, was ich hier bekommen habe. Aber das geht alles sukzessive. Das ist nicht alles auf einen Schlag. Sie nicken. Ja, Würden Sie in einem Unternehmen arbeiten ohne Arbeitsvertrag? Oh, da hätte ich keine Mühe mit, weil die gehen ja auch ein Risiko ein. Das wäre nicht das Problem. Nein, ich finde es grundsätzlich, dass man, wenn man das so sehr, sehr radikalisiert, wirkt das häufig so auch sehr provozierend. Aber wenn ich zum Beispiel in ein Unternehmen gehe und sage, das wäre zum Beispiel ein Beispiel, oder hört doch mal auf, eine Stellenbeschreibung zu machen. Ja, das ist auch 19. Jahrhundert. Also so. Dann sagen die, oh, geht aber nicht und so. Und dann sagen, naja, dann redimensionier die so, dass die im Grunde nicht großartig schadet. Dann wäre das eine vernünftige Art und Weise, damit umzugehen. So beispielsweise. Also ich bin ja kein Ideologe. Ne? Sie haben gesagt, wenn Sie Workshops mit Führungskräften machen, würden Sie am liebsten Mehrdeutigkeit immer wieder thematisieren. Ja. Tom, ihr habt keine Führungskräfte, aber thematisiert ihr das Thema oft? Manchmal? Es hängt davon ab, wie man es macht. Also wenn man natürlich zum Beispiel jetzt über Rollen redet, wir haben dann irgendwie, also ich würde nicht sagen, wir nennen das dann Beyond Holacracy, weil Holacracy, also diese Selbststeuerung, eigentlich kommt es aus Soziokratie und es geht dann noch viel weiter und Quaker und so weiter. Tauchen wir jetzt mal nicht in die Diskussion ein. Aber je mehr das modular aufgebaut ist, und das ist es ja, weil es ist ja sehr, sehr stark verzweigt, und je mehr die Leute im Team im Grunde um Teilfunktionen miteinander abstimmen, wer was macht, desto unproblematischer ist das Ganze. Und je mehr rolliert wird und je kleiner diese koordinierende Rolle ist, desto unproblematischer ist es. Also je mehr sie in einem amerikanischen Kontext, sag jetzt mal, dem Board
immer stärker reduzieren und je mächtiger die CEO-Position ist, desto schwieriger wäre es dann, die richtige Person dafür zu finden. Aber je horizontaler es ist und je mehr es verteilt ist und je mehr man die Teilfunktionen miteinander verhandeln kann, desto weniger stark oder umfangreich ist die koordinierende Rolle von demjenigen, der vielleicht, das heißt dann Resources, einfach untereinander mal sagt, okay, wer macht dann eigentlich was in diesem halben Jahr? Franziska, Herr Sprenger hat gesagt, Arbeitszufriedenheit steigt nicht durch Purpose. Was ist deine Erfahrung? Ich habe vorher darüber nachgedacht, was eigentlich Zufriedenheit bedeutet. Ich erlebe es anders bei Unternehmen, die länger schon damit arbeiten, dass viele was damit anfangen können und es für viele einen Unterschied macht. Auch, weil die Dinge dadurch klarer werden und expliziter werden. Weil sozusagen, ich schreibe ja was auf, was irgendwie vorher vage war. Und genau, also jetzt sozusagen, und ich lebe ja in einer Blase und arbeite mit Unternehmen, für die das irgendwie eine Relevanz hat und die das machen. Aber in dieser Blase erlebe ich, dass die Leute viel damit anfangen können und es was verändert. Jetzt würde ich die Runde öffnen. Ich habe lange Ihnen gesagt, Sie dürfen noch keine Fragen stellen. Jetzt ist es soweit. Wer möchte das Eis brechen? Der Herr dort mit dem weißen Hemd und schwarzen Blazer. Sie kriegen ein Mikrofon von meiner wunderbaren Kollegin. Nein, rüber. Ah ja, Da, die waren hinten. genau, wunderbar. Also das Blazer ist grün, das Hemd ist leicht rosa. Deshalb wahrscheinlich die Irritation. Ich muss ein bisschen ausholen, entschuldigen Sie bitte. Wenn ich das so zuhöre, Ins Mikrofon so. habe ich manchmal den Eindruck, Sie reden über zwei verschiedene Dinge und dass es in sich gar nicht so widersprüchlich ist, wie es erscheint. Weil beim Herrn Sprenger habe ich das Gefühl, er redet über den Sinn und da haben wir auch ein semantisches Problem, möglicherweise in der Wortwahl. Ich finde das Wort schwierig im Unternehmenskontext, weil Sinnebenen kann ich natürlich extrem verlagern und je höher ich den Sinn ansetzen will, je erfolgloser kann ja nur die Übung werden. Und Franziska redet eigentlich über eine Klarheit im Zweck des Unternehmens. Und das ist so mein Eindruck. Und das widerspricht sich für mich gar nicht, weil ich glaube schon, wie Sie sagen, wenn Unternehmen versuchen, einen übersinnlichen Unternehmenszweck zu formulieren, der auch allen gesellschaftlichen Modeströmungen gerade gerecht wird, dann kann das ja nur ein Käse werden. Und Sie versuchen eine Klarheit zu finden, warum ist das Unternehmen eigentlich da und das muss gar kein übersinnlicher und gesellschaftlicher Mehrwert sein, sondern es kann einfach nur sein, ich komme jetzt aus dem automobilen Hintergrund, zu sagen, wir bauen die geilsten Autos. Hat das in Ihrem Kontext Sinn? Schwierig, aber es hat einen klaren Zweck und jeder weiß, was gemeint ist für die Orientierung der Mitarbeiter. Also ist es so, dass es vielleicht gar kein so großer Widerspruch ist, wie es hier erscheint. Fangen wir doch mal beim Herrn Sprenger an. Ja, natürlich auch wieder ein Österreicher hat das Wesentliche dazu gesagt. Die meisten Konflikte sind Sprachspiele. Da weisen Sie, finde ich, richtig drauf hin. Soll ich weiter? Also nächste Wortmeldung wäre dann da vorne. Und die viele Konflikte, weil man sich nicht eben genug geeinigt hat, was meinen wir denn ganz genau darüber? Und ich glaube, wenn man sich wirklich zusammensetzte und jetzt lassen wir mal präzise, mal Schritt für Schritt, dann glaube ich, gäbe es bestimmt einen Aspekt, der da zumindest vereinbarungsfähig wäre im weitesten Sinne. Dem würde ich schon zustimmen. Ich komme eigentlich von dieser Wertediskussion her. Karl Schmitt, Tyrannei der Werte 1923. Für mich ist das Unternehmen, der Zweck des Unternehmens, Produkte und Dienstleistungen herzustellen und damit der Lebensqualität Menschen außerhalb des Unternehmens einen Unterschied zu machen. Und die Orientierung, die wir uns in der Wirtschaft, an der wir uns zu orientieren haben, ist im Grunde sehr einfach. Dem müssen Sie aber nicht zustimmen, nur das ist mein Sinn und Zweck. Die Leitunterscheidung in der Wirtschaft ist im Unterschied zu anderen sozialen Systemen, Sie wissen, wovon ich rede,
die Menschen, die mit Systemtheorie zusammenhängen, das ist Zahlen und Nichtzahlen. Innerhalb des Wirtschaftssystems ist alles nur diese Leitunterscheidung, Zahlen oder Nichtzahlen. Das klingt zunächst einmal sehr simpel, vielleicht auch reduktionistisch, aber wenigstens ein Aspekt, selbst wenn man das kritisiert, möchte ich deutlich machen. Das ist extrem friedenstiftend. Ja, das heißt, Menschen außerhalb des Unternehmens legen für meine Güter und Dienstleistungen in Freiheit Geld auf den Tisch oder tun das nicht. Und das ist der Wert, an dem ich mich orientiere. Und alles das, was im Unternehmen stattfindet, auch innerhalb der unterschiedlichen Silos und Rationalitäten innerhalb des Unternehmens, möchte ich gerne an dieser Leitunterscheidung ausrichten. Das heißt, sind Menschen bereit, außerhalb des Unternehmens für das, was wir da tun, Geld auf den Tisch zu legen, weil es Lebensqualität bedeutet. Das ist der zentrale Punkt. Und wenn wir uns daran orientieren, dann ist mir das zunächst mal egal, wie das heißt. Ja, aber das ist für mich der Punkt. Nur, und deshalb wehre ich mich dagegen, dass sehr häufig die strukturelle Unmöglichkeit dessen, was ich gerade beschrieben habe, mit solchem Purpose-Geraune gewissermaßen zugekleistert wird. Wir haben da was getan. Und dann ist Enge im Karton. Und das macht mich wahnsinnig. Und an dem Punkt sage ich nein, entschieden nein. Franziska, was sagst du? Seid ihr, wie nahe oder weit voneinander seid ihr entfernt? Werden hier Brücken gebaut? Der Purpose unserer Organisation ist, wir machen Organisationen neu mit Menschen, die Organisationen entwickeln wollen, damit die Welt heute und in Zukunft menschliche Bedürfnisse und Hoffnungen erfüllen kann. Und Sie haben gerade gesagt, meint ihr eigentlich nicht das Gleiche? Also sozusagen, hier geht es ja nicht eigentlich um einen Zweck, an dem man eine Organisation ausrichten kann, und hier geht es um dieses, ist es irgendwas Hokuspokus oben drüber? Und dann sage ich, ja, so meine ich das. Und im Dialog geht es dann sozusagen, wenn ich als Unternehmen mich damit beschäftige, was ist der Unternehmenszweck, und ich sage, wir wollen geile Autos bauen, würde ich mich dann auch, oder sozusagen werde ich dann auch Fragen stellen, sozusagen Beitrag und Wirkung. Also sozusagen, was ist dann die Wirkung dessen, was wir da tun? Also was machen die geilen Autos, weiß ich nicht, mit unserer Gesellschaft oder mit unserem Planeten oder sowas? Also es ist nicht nur Zweck, wurscht wie, sondern sozusagen Zweck im Kontext. Nein, Tom möchte auch noch. Ich würde gerne noch was ergänzen. Ich meine, Sie haben in dem Vortrag, ich habe den englischen Begriff im Kopf, do no harm. Die Frage ist im Grunde mal von welcher Seite man kommt. Also das eine kann richtig sein, das andere muss nicht falsch sein. Also es ist semantische Spiele, das macht übrigens auch Spaß, aber sie haben auch eine andere Funktion. Ich habe gestern Abend nochmal den Begriff Hoofdnaar zum Beispiel gegoogelt. Und das ist im Grunde, sie haben so eine ähnliche Funktion. Sie gehen irgendwo hin, es sitzen ganz viele Leute, vor allem sitzt das Management da, sagen was, alle sitzen da und sagen, oh, jetzt gucke ich mal irgendwie meinen Chef an. Und das regt zum Denken an. Wenn sie es aber umdrehen und sagen, Sinn ist do no harm, dann wird etwas auch schon viel verständlicher. Nehmen wir jetzt Finanzbranche. Ich glaube, dass viele Leute, die irgendwie was mit Finanzen machen wollen, lieber bei einer Ökobank arbeiten. Jetzt können wir das irgendwie sinnstiftend sehr groß machen. Und dann kann auch sagen, ich habe ein ungutes Gefühl dabei, Kredite für Waffenproduzenten, auch Glencore, wenn wir jetzt hier in der Schweiz sind, also solche Sachen zu machen, ist inhaltlich das Gleiche. Deswegen denke ich, dass wenn man uns einigt auf do no harm, dass das schon viel näher liegt, als es sehr, sehr groß zu machen. Vielen Dank. Ich möchte den Herrn mit dem Ja, dunkelgrünen Blazer und dem rosaroten Hemd nachher bitten, zu mir nach vorne zu kommen, denn die Eisbrecherfrage kriegt ein Buch von Franziska Fink. Dürfen Sie sich nachher abholen. Und jetzt gebe ich das Wort weiter. Danke dir. Ja, ich weiß nicht, ob das wichtig ist, dass wir hier alle einer Meinung sind. Ich spüre da eine große Einigkeit beim Thema Ambiguitätstoleranz. Jetzt hatte ich aber schon gerade eine Resonanz bei Herrn Sprenger, als er das zweite Mal den Kollegen aus Österreich erwähnt hat. Wir sind ja hier in Zürich und der Herr Freud hatte ja einen Jünger, und der sich dann von ihm getrennt hat.
den Carl Gustav Jung, und dem würde ich mich eher zugehörig fühlen, dass vielleicht auch aus dem Bereich die Frage, Sie haben gesagt, ich muss da nicht allen zustimmen, aber alles verstehen. Was ich wirklich nicht verstehe, ist, warum Sie unter dem Begriff der Sinnlichkeit einen Widerspruch zwischen Moral und Vernunft fast wie normativ uns präsentiert haben. Das verstehe ich noch nicht. Sprechen Sie mich an? Ja. Habe ich nicht gesagt. Also ich zitiere wörtlich: Purpose ist Triumph der Vernunft über die Moral. Und wenn die Vernunft über die Moral triumphiert, dann ist da implizit ein Widerspruch drin. Und den sehe ich nicht, aber ich mag ihn mir gerne erklären lassen. Ja, das ist schon klar. Mal sehen, ob mir das gelingt. Also ich hätte präziser sagen müssen, damit es jedenfalls klarer wird, aufs Erste, da hätten Sie vielleicht nachgefragt, über die Moralisierung hätte ich sagen müssen. Aber trotzdem gibt es, trotzdem bleiben wir noch mal dem Punkt, Moralisierung, Unterschied zur Moral ist klar, also eine Gesellschaft kann nicht ohne Moral leben, also das ist alles jenseits des, was sozusagen des gesetzlich Normierten ist und sozusagen, man kann auch sagen Anstand oder was auch immer, dass wir momentan in einer Hypermoralisierung leben, wo auch Dinge, die sich der Moralisierung gar nicht beugen, sozusagen in Richtung, so sollst du sein, verdreht werden. Ich glaube, das liegt auf der Hand, das brauchen wir nicht. Für mich ist der entscheidende Punkt gerade, meine ich, deutlich machen wollen, das ist vielleicht mir nicht so gelungen. Wir kennen alle die berühmte Situation, ich möchte, wenn ich ein Brot kaufe, möchte ich nicht vom Wohlwollen des Bäckers abhängig sein. Okay? Das ist für mich sehr, sehr wichtig. Ich möchte gerne, dass ich Geld auf den Tisch lege und dann als Brot kaufen kann. Und das muss nicht in irgendeiner Weise damit zusammenhängen, dass ich dem Bäcker gefalle oder nicht gefalle. Und das ist eigentlich der Unterschied, um den es mir geht. Aber jetzt schließen Sie von sich ja auf. Sie sagen, das wäre etwas Normatives, dass der Mensch Ja, natürlich so ist es wäre. normativ. Das ist sozusagen die Basis unseres Kapitalismus. Adam Smith. Ja, also ist nicht von mir, diese Situation mit dem Bäcker. Ja, aber eben, Herr Freud dachte auch, dass er, und manchmal leider die Kirche auch, dass ihr Weg der richtige ist und dass es daneben keinen anderen gibt. Das habe ich ja nicht gesagt, nur das ist sozusagen die Basis unseres Systems. Ne? Und das halte ich für sehr, sehr wichtig. Ich möchte diesen Punkt aber sehr klar machen, selbst wenn ich Ihnen jetzt um die Ohren haue. Wenn Sie da weitergehen auf diesem Weg, dann landen Sie irgendwo da, wo wir in Deutschland vor 45 schon mal waren. Kauft nicht bei Juden. Da will ich nicht nochmal hin. Meldung dazu? Was zur Moral? Ja, die Frage bei dem Zitieren ist, also ich glaube, dass, um doch nochmal einen Schritt weiter zu gehen bei Purpose, das erste ist do no harm, aber es gibt meiner Meinung nach schon, als wenn man Moralphilosophie und so weiter nimmt, oder ich meine, Sie haben Viktor Frankl schon genannt, und wenn man Freud zitiert, dann gibt es ja noch 2 Wiener Schulen und ich würde mich eher Viktor Frankl Anhänger sehen, dass die Sinngebung extrem wichtig ist. Man kann Sinngebung. Genau, das war Frankls Punkt. Aber das ist wieder eine Betrachtungsfrage. Also man kann natürlich immer zitieren, man kann auch nicht zitieren. Das berühmte Zitat kennen Sie auch, dass wenn man weiß, warum, erträgt man fast jedes Wie. Das heißt, also Zitaten kann, gerade wenn Leute sehr viel geschrieben haben, kann man die Sachen rausnehmen. Ich nehme jetzt mal ein ganz praktisches Beispiel, weil ich die Verknüpfung zwischen Praxis und extreme Theorie dann doch wieder mag. Wenn Sie eine Torte nehmen und Sie schneiden, ich sitze irgendwie jetzt vor Ihnen und ich sage, sollen wir zusammen diese Torte essen? Und ich schneide die irgendwo in der Mitte durch. Dann haben Sie, wenn Sie sagen, oh, das ist aber nett. Deswegen macht man es mit den Kindern auch so, dass derjenige, der schneidet, der andere darf wählen. Wenn ich das irgendwo anders auf der Welt mache und ich schneide 80% und schiebe es zu mir und ich schiebe 20% den anderen zu und ich würde das Gesicht filmen, kriege ich wahrscheinlich überall auf der Welt die gleiche Reaktion. Das ist mit dem Golden Rule oder mit dem Golden Regel ja auch. In allen Weltreligionen ist das irgendwie drin. Deswegen glaube ich schon, dass Moral, und das ist schon pervertiert, börsenkotierte Unternehmen, Purpose-Washing und so weiter. Aber ich glaube, dass was uns irgendwie alle miteinander verbindet, ist, dass wir verdammt gut wissen, was richtig und was falsch ist. Ja. Und das gibt es im Grunde genommen nachher auch. Und dann ist die Frage, nennt man es Moralisierung oder nennt man es Do No Harm? Purpose ist einfach das große Problem, dass wenn Amerikaner irgendwie was vermarkten, dass es ganz schnell total nach hinten losgeht.
Aber dass the purpose of business purpose ist und the purpose of business nicht business ist, wenn wir hier die Milton Friedman-Diskussion führen wollen, da sind wir wahrscheinlich relativ schnell uns alle miteinander einig. Aber was wir doch jetzt gerade machen in großen Unternehmen ist, die Moral, da bin ich, glaube ich, weitgehend hier mit Ihnen einig, zur Ware zu machen. Ja, das heißt, da wird signalisiert mit Tugenden, was die innere Verfasstheit des Unternehmens angeht, weitestgehend konsequenzlos ist. Was auch das äußere Verhalten des Unternehmens weitgehend konsequenzlos ist. Und das ist mein Problem. Ja, aber das Problem der Sprache ist, zum Beispiel Viktor Klemperer als Beispiel oder den Kommunismus. Ja, stimmt. Das große Problem ist, dass Begrifflichkeiten, wenn die pervertiert werden, dann ist es sehr schwierig, sich semantisch noch darüber zu unterhalten. Das ist das große Problem. Aber dann lass uns doch über Konsequenzen reden. Und diese Ja, Konsequenzen Dürfte ich sehe noch ich mal nicht. auch noch kurz? Ich fände es gut, auch vor dem Hintergrund unseres Themas hier, wenn wir nicht über richtig und falsch sprechen würden, sondern über sinnvoll und weniger sinnvoll. Oder? Und dann wird für mich da auch ein Schuh draus aus dem, was Sie sagen. Oder? Dann wird es nicht pervertiert, sondern es ist vielleicht weniger sinnvoll. Darf ich wenigstens nur anknüpfen? Für mich ist zunächst einmal gar nicht Würde gerne. sinnvoll, sondern ich gebe den Dingen Sinn. Und diese radikale Autonomie des Einzelnen, die behaupte ich in jeder Sekunde. Ich würde gerne Ihr Gespräch in den Apero verlegen, beziehungsweise in die Pause nachher, weil wir haben noch weitere Fragen und nicht mehr viel Zeit. Und jetzt haben wir dort zuerst mit dem grünen Pullover die Frau und nachher mit dem roten Schal vorne dran. Die 2 Fragen nehmen wir noch mit. Danke vielmals. Diese Diskussion, die jetzt gerade am Laufen ist, ist ja sehr philosophisch. Und ich würde gerne meine Frage wieder zurückbringen auf die Unternehmung. Und ich habe so ein bisschen den Eindruck, dass bei Herrn van der Lubbe sind Mitarbeiter befähigt, selber zu entscheiden, die haben eine Freiheit, sich in die oder die Richtung zu bewegen. Und deswegen ist es relevant, dass man ein gemeinsames Verständnis von Richtung hat. Währenddem die Beispiele, die Sie genannt haben, häufig große Unternehmungen sind, wo sie eigentlich so ein bisschen Rädchen sind. Und es kommt nicht so wahnsinnig drauf an, ob da oben ein Purpose steht oder nicht. Das heißt, mein Eindruck ist, es geht darum, einen Purpose zu haben, wenn man Mitarbeiterinnen enablen will, sich zu bewegen. Aber wenn man das nicht will, dann nützt auch ein Purpose nicht. An wen ging die Frage? Oder ist es einfach eine Wortmeldung? Und Herr Sprenger. Ja, ich glaube, das Wesentliche von meiner Seite habe ich dazu gesagt. Das ist dann häufig ein Streit um Worte. Ich gebe Ihnen zu, die Wirklichkeit, die Sie beschreiben, kann ich sehr gut nachvollziehen. Die Externalisierung dessen ist nach wie vor für mich ein Problem, dass es tatsächlich Menschen gibt, die an diesen Purpose glauben und dann doch häufig in ihrem beruflichen Lebensalltag sehen, dass es konsequenzlos ist. Ja, da stimme ich ja zu. Aber ich glaube, was Herr van der Lubbe gemacht hat, kommt ja vollständig ohne Purpose aus. Das ist doch einfach nur vernünftig, was da gemacht hat. Ja, also das ist auch betriebswirtschaftlich nachvollziehbar. Kommt von einem gewissen Menschenbild, aber das ist nicht einfach aus der Luft geholt, sondern da gibt es auch jede Menge evidenzbasierte Forschung zu, die sagt, das ist nicht blöd, wenn man das so macht. Und insofern nochmal, häufig ist das eine Sprachverwirrung, über das wir sprechen. Ich gebe Ihnen aber gerne zu, in großen Unternehmen nimmt man das als die Showseite des Unternehmens und insofern mit dem kleinen Grinsen. Ich möchte aber diesen Punkt nochmal, Sie müssen Sie ja nicht zustimmen, ich möchte gerne die Wahrhaftigkeit dieser Dinge will ich nicht opfern. Ich möchte gerne diese Dinge ernst nehmen. Tom? Ja, ich stimme da vollkommen zu, aber wir sind da im Grunde auch gar nicht auseinander. Aber was du im Grunde siehst, ist, ich sage einfach, dass die Wirtschaft besteht zu 90% aus kleinen Unternehmen, über die wir uns nicht unterhalten. Und dann lesen wir in der Zeitung über Mark Zuckerberg, Connecting People, der macht genau das Gegenteil. Und das ist ja im Grunde genommen, und da mache ich einen Ausflug philosophisch zu Semantik im Kommunismus oder Semantik bei Viktor Klemperer.
Im Kommunismus wurde am meisten über Freiheit, das ist dieser berühmte Witz mit Pravda, hä? Also in der Wahrheit steht keine Neuigkeiten und in den Neuigkeiten steht keine Wahrheit. Das siehst du witzigerweise in diesen Diktaturen, siehst du, dass die Sprache am meisten pervertiert wird. Und das ist im Wirtschaftsleben genau das Gleiche. Das heißt, die großen Unternehmen, also Mark Zuckerberg macht die Demokratie kaputt und der redet davon, dass er die Leute connectet. Und das ist insofern stimme ich vollkommen zu. Ich sage nur, die Wirtschaft besteht zu 90% aus Unternehmen, die das alle machen. Franziska, du berätst große Unternehmen, begleitest die. Aus deiner Sicht brauchen die Purpose? Du hast gesagt, je komplexer es wird, desto wichtiger für die Richtungssuche. Ja, ich erlebe, dass es sozusagen in den in Konzernen sind es bestimmte Bereiche. Und wenn es sozusagen im Bereich funktioniert, auch zum Beispiel bei Bosch die Power Tools, das ist sozusagen die ganze Werkzeugsparte, die sich so organisiert haben. Oder bei der Deutschen Bahn die DB Systel, der IT-Dienstleister. Sozusagen, da ist dann auch die Frage, wie koppeln sich dann an, also wie sind die anschlussfähig mit der Gesamtorganisation, aber sozusagen, wenn die für sich das entscheiden, so zu tun, dann funktioniert es dort auch. Und sozusagen jetzt schließe ich wieder an die Frage an, ja genau, also sozusagen ein Team braucht ja was, an dem es Entscheidungen ausrichtet und genau dafür ist es da. Ich kriege schon das Zeichen, die Zeit ist aber wir haben noch eine Frage, ich weiß es. Schaffen wir es, die kurz zu beantworten? Kommt auf die Frage an, ne? Ja, herzlichen Dank. Ich versuche es mal. Vielen Dank für die spannenden Beiträge bisher. Ich habe eine vielleicht kurze Frage an Franziska Fink. Mich hat total gerissen bei dem Begriff Kennzahlen. Wie können wir uns denn Kennzahlen für Purpose vorstellen? Was sind denn da Beispiele? Also Sie haben jetzt von Ihrer eigenen Organisation den Purpose genannt. Wir möchten Menschen in Organisationen glücklich oder glücklicher machen. Nein, das ist nicht unser Purpose. Okay, sorry, falsch verstanden, aber bei Ihren Organisationen, die Sie beraten, was sind denn da konkrete Kennzahlen? Wie kann man denn sowas messbar machen? Genau, das ist spannend, weil ich kann es ja nicht also sozusagen die Frage ist, wie kann ich es messen? Könnte ich es quantitativ messen oder wie messe ich es qualitativ? Und das sich anzuschauen. Und es gibt Unternehmen, zum Beispiel Ökofrost, das ist ein Bio-Großhändler in Deutschland, die herausgefunden haben, dass ihr Purpose eigentlich am besten messbar ist mit den SDGs, mit den 17. Und sozusagen, das ist eine Kennzahl, mit der sie arbeiten. Und das ist wirklich, also sozusagen, dafür gibt es nicht die eine Antwort, sondern eher die Frage, okay, sozusagen, wie könnten wir das messen und tracken? Und eine Möglichkeit ist auch, und das sind so ganz kleine Sachen, zum Beispiel am Ende eines Meetings sozusagen einen kurzen Checkout zu machen auf einer Skala von 1 bis 10, wie gut hat dieses Meeting unserem Purpose gedient. Also sozusagen laufend zu schauen, wie das, was wir tun, inwieweit zahlt es auf das ein, was wir uns da vorgenommen haben, um das nicht so völlig irgendwie zu entkoppeln. Wenn Sie erlauben, dass ich was ergänze, für mich wäre das absolut in Ihrer Logik. Das heißt, wenn viele, viele Menschen Geld für unsere Produkte und Dienstleistungen auf den Titel, also Kennzahlen, haben wir unseren Purpose erfüllt. Herzlichen Dank. Vielen Dank, Reinhard Sprenger, Franziska Fink, Tom van der Lucke. Dankeschön.